Servus und Habitere, es ist 5 Minuten vor Mitternacht und wir haben noch Zeit für eine kleine Geschichte. Und die Geschichte dreht sich um einen Nebel und etwas, was sich in diesem Nebel befindet. Und das mache ich natürlich nicht allein. Servus, ich bin der Mike und ich habe einen Korbi mit dabei. Habitere Korbi. Hallo. Hi. Und wir reden heute über einen großen Klassiker wieder mal. Und aus der Rubrik Movie Virgins, Korbi, oder hast du schon mal gesehen? Na, ich habe ihn tatsächlich schon mal gesehen. Es ist mir erst während am Schauen aufgefallen, dass ich tatsächlich einige Szenen schon gekannt habe und ich mir den vor ein paar Jahren schon mal reingezogen habe. Und da glaube ich einfach ein bisschen, mich nicht auf das einlassen wollte, dass der Film halt schon ein paar Jahre auf dem Buckel hat. Ja, da kannst du laut sagen. Also, wir reden halt über The Fog, John Carpenters The Fog von 1980. Corby, um was geht's denn The Fog? Ja, du hast es ja schon gesagt, es geht um einen Nebel, beziehungsweise es geht um eine kleine Küstenstadt. Die ist gerade dabei, sich vorzubereiten für ihre 100-Jahr-Feier. Und du hast ja vorhin schon ganz nett diesen Radiosender gemimt, der da ja auch unter anderem das Wetter durchgibt oder halt dann so ein bisschen auf die See rausschaut und dann beobachtet, ob da irgendwas seltsam ist. Und bemerkt da schon in der Vornacht zu dieser 100-Jahr-Feier einen mysteriösen Nebel. Und dieser mysteriöse Nebel bringt nichts Gutes mit sich, aber da werden wir jetzt sehr ausführlich drüber palavern. Auf jeden Fall. Und die 5 Minuten vor Mitternachtsszene ist ja am Anfang am Lagerfeuer. Das ist ja nicht die Radiosprecherin. Das ist ja die geile Szene am Anfang, wo die Kids da um das Lagerfeuer rundum sitzen. Ach so. Aber womit der Film mir eigentlich schon total bei die Eier hat. Ach so, echt? Da schon? Ja, dieser Anfang da am Lagerfeuer und so mit diesem alten Mode, diese Kinder, die alle mit dem Lagerfeuerschein im Gesicht und mit großen Augen und du kannst ja spüren die Atmosphäre da auf diesem Platz und Lagerfeuer und es gibt noch schnell eine Gruselgeschichte, bevor alle ins Bett müssen und so. Ja, cool. Und vor allem ist ja das Kuriose an der Szene schon einmal, dass die ja anfangs gar nicht gegeben hat. Die haben es nachgedreht, weil der Film zu kurz war. Und dann haben sie ein bisschen Budget gehabt und ein paar Leute. Und dann haben sie das da noch mit reingebaut. Und das ist ein wunderbarer Einstieg in einen wunderbaren Film. Total. Also, das macht halt so ein bisschen, das klingt jetzt scheiße, aber also ein paar Märchen-Vibes kann man dann durch diesen Einstieg schon mit. Schon. Auf jeden Fall. Und ich freue mich jetzt wieder, wenn es dann schon heißt John Carpenters The Fog. Es ist nicht The Fog, irgendein The Fog. Das ist John Carpenters The Fog. Und das ist immer so geil, dieses Alleinstellungsmerkmal, das er da hat mit seinem Namen. Das meine ich, hat er ja, weiß ich nicht, hat er es an Halloween auch schon in dem ersten großen, ich glaube schon. Aber das zieht sich quasi wie Rotz am Ärmel durch die ganze Karriere durch mit John Carpenters. Ist schon mal der super. Ist stolz auf das, was er tut. Ist doch cool. Ja, auf jeden Fall. Da kann er stolz sein. Jetzt weiß ich nicht, der Film ist damals rausgekommen zwischen Halloween. Halloween war 78, meine ich. Und danach ist dann gekommen die Klapperschlange 1981. Ist eine wunderbare, schöne, kleine Geistergeschichte. Also ich bin immer wieder begeistert, wie mit wie geringem Mittel der Film Atmosphäre erzeugen kann. Und ich habe jetzt letztes Mal schauen müssen, weil ich habe natürlich ist schon ganz schön lang her, wo ich die zum ersten Mal gesehen habe. Und zwar habe ich geschaut, meine VHS, die ich habe, die ich mir damals gekauft habe, ist von 1998. Walleck, bin ich alt. Naja, 98 war ich auch schon auf der Welt. Ja, schon. Da habe ich wahrscheinlich schon Pokémon geschaut. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber vielleicht. Wann ist er jetzt genau rausgekommen? Also 78 oder 80? Oder, also 78 war Halloween und 80 war The Fog. Ach so, 78 war Halloween. Jetzt, genau. Ich habe das vorhin so verstanden, so nach dem Motto, okay, The Fog ist an Halloween 78 rausgekommen. Ach so, nein. Aber was? Halloween ist älter wie The Fog? Ja. Boah, krass. Okay. Warum?
Ja, keine Ahnung, ich hätte jetzt tatsächlich gedacht, so, der Fog ist wahrscheinlich so einer seiner ersten Filme und der Halloween kommt dann ein bisschen später, so Mitte der 80er. Nein. Halloween okay, ist krass, ja. Wobei ja, aber The Fog noch verdammt nach 70er ausschaut. Also diese Schwelle schon, ist ja oder? oft so, wo man dann sagt, okay, so diese End-80er Filme schauen noch nicht nach 90er aus. Also wenn du jetzt sagst, so 9590, dann sagst du, das ist noch nicht angekommen. Also das hat schon alles diesen 80er-Vibe und Halloween hat auch noch diese, oder The Fog hat auch noch diesen 70er-Vibe, das auf alle Fälle. Also bei einer Schauspielerin in dem Film habe ich ganz lang überlegt, ja, Kruzifix. Die kennst du doch. Die kennst du doch. Ja. Das gibt's doch nicht. So eine Gesichtsform, die merkt man sich doch. Das gibt's doch nicht. Wer ist das? Ja. Und dann habe ich extra bei Letterboxd mal nachgeschaut, während ich mir den angeschaut habe und denke mal, ja, Jamie Lee Curtis, natürlich. Oh. Ja, wenn's was hat, habe ich es gar nicht kennt, oder? Ja, Wahnsinn. Also, ich kenne den Jungen. Also, Ach so? Ja. Also wirklich. Magst du mir jetzt erzählen, du hast die Glücksritter auch nie gesehen? Nein, habe ich nicht. Ah, leck, Nein. habe ich. Groß. Da zeigt dann auch ihre Vorzüge ein bisschen her. Also da tut es nicht mit den Reize geizen. Ja, ich meine, die macht ja da einen echt coolen Eindruck. Und wie schon gesagt, ich habe ganz lange überlegt. Weil sie hat halt echt so ein Gesicht, das ist einmalig. Ja. Sie ist ja die Mutter quasi von unserer Bürgermeisterin im Film, die gespielt wird von der Janet Leigh. Und Janet Leigh ist ja auch das erste Duschopfer quasi in Psycho. Psycho. Was ist sie? Sie ist die, was? Das ist die Tochter von der Janet Leigh. Und Janet Leigh ist quasi das erste Opfer in Psycho. Also sie ist wirklich die Tochter von Ja, ihr, in oder? echt. Ach so, die Tochter okay. von Janet Leigh und Tony Curtis. Ich war jetzt vollkommen verwirrt, aber gedacht, habe ich den ganzen Film vielleicht doch nicht verstanden? Doch. Das ist ganz ein Trivia, wo der ganz lustig ist. Ja, kommt noch auch noch mal eine Szene, ist auch ganz cool in Halloween Age 20 zum Beispiel. Da spielen sie auch noch mal miteinander, wo man dann noch im Hintergrund, also die treffen aufeinander irgendwie, die zwei, ich weiß nicht, wie sie in Halloween zueinander stehen. Und dann, wenn die Curtis geht und sie verabschiedet, hört man im Hintergrund noch ganz leicht so mit Streicher die Musik von Psycho ganz leicht, wo man dann sagt, okay, das ist ja sie, klar. Mutter und Tochter wieder miteinander vor der Kamera. Boah, leck. Aber also so viel Hintergrundinfos zu anderen Filmen finde ich jetzt gerade schon fies. Erzähl mal ein bisschen was über die Fog. Ja, auf jeden Fall, das können wir machen. Ich finde schon ein bisschen geil, am Anfang die erste Szene vom Film gehört, oder die erste Szene wie wir nach dem tollen Vorspann, gehört dann John Carpenter selber. Und zwar ist der Helfer vom Pfarrer, der Bennett. Das ist der Carpenter selber, aber da hat er noch buntes Haar, wollte ich sagen. Also er hat noch, er hat noch wirklich Pigmente in den Haaren und in seinem Schnurzbart. Und heute ist er ja eher so kalkweiß, aber da zu der Zeit hat er noch volles Haar, braun und einen richtig dicken, fetten Schnurri im Gesicht. Wem leider der Schnurri in dem Film abgeht, ist der Tom Atkins. Das ist einmal eins von seinen Markenzeichen. Ist auch so eine 80er-Ikone, die man aus Halloween 3 noch zum Beispiel kennt oder Creepshow. Und ich sag den immer total gern. Den hast du jetzt aber mittlerweile auch schon in ein paar Filme gesehen, gell? Also tatsächlich, bis auf Jamie Lee Curtis habe ich da keinen einzigen der Schauspieler in irgendeinen anderen Film nur reinpacken können. Also von dem her, ja, wenn jetzt seinen ikonischen Schnauzbart hätte, dann vielleicht. Vielleicht, aber so, ja. Weil wir zwei haben wir schon mal über die Klapperschlange haben wir mir schon mal geredet, gell? Ja. Ja. Da spielt er nämlich auch mit, der Tom Atkins, aber nur kurz. Genau. Ich finde es also ganz cool, dass quasi ja die Jamie Lee Curtis da in dieses Dörfchen kommt als Tramperin und wird vom Tom Atkins quasi mitgenommen und macht natürlich gleich rum. Ne? Dann kommt noch diese coole Szene, wo es quasi heißt so, bist du ein Psychopath und so? Nein, bin ich nicht. Ja gut, nachher passt es. Ich wollte gerade mal nachfragen, so ungefähr. Na, pervers, oder? Pervers, okay, genau. Pervers. Sowas. Und und dann gleich ab in die Kiste. Und zu der Zeit war es ja auch ganz cool. Ich glaube, der Tom Atkins, der war zu der Zeit schon über 40 und Jamie Lee Curtis um die, weiß ich nicht, 20, gute 20. Der lässt nichts abbrennen, der gute Tom Atkins. Ja, nicht schlecht. Da geht's rund. Ich habe jetzt nebenbei geschaut, wie er ausschaut mit Schnauzer. Ja, den habe ich schon mal in ein paar Filmen gesehen. Ja, oder mein Bloody Valentine 3D war da dabei. Da war der Polizist in dem. Ah, cool. Genau.
Ja, Tom Atkins immer toll, also eine richtige Genre-Ikone und hat in unzählige Horrorfilme mitgespielt. Also das sieht man immer wieder gern. Habe ich auch ein cooles T-Shirt, Tom Atkins Rules. Er ruled wirklich, er ist mega. Ich sehe ihn sehr gern. Und dann am Anfang sieht man auch schon so, so leichte Anfänge vor dem Spuk dann quasi, wenn die technischen Geräte da verrückt spielen und so. Und dann gespannt man schon, okay, da ist irgendwas, haut da nicht ganz hin. Und ja, ich finde es eine tolle Einführung in den ganzen Film. Und dabei haben wir da zu der Zeit nicht einmal so wirklich einen Nebel gesehen und so. Und wissen wir eigentlich noch gar nicht so wirklich, um was das geht. Und du spannst schon, oh, da stimmt irgendwas nicht in diesem Dörfchen. Und das macht der Carpenter wirklich so geil, so subtil, wie er da dieses Grauen immer weiter steigert. Und ja, ich weiß nicht, wie es jetzt dir gegangen hat, aber ich finde, dass der Film heute noch unglaublich gut funktioniert. Atmosphäre und spannungstechnisch, weil er ja auch so gut wie kein Gramm Fett drauf hat. Also der ist ja auch mit 1,5 Stunden sehr knackig und er holt sich wirklich mit nichts auf, was nicht im Film irgendwann einmal relevant wird oder nicht total wichtig ist für den Verlauf vom Film. Ja, es ist ja durchgehend wirklich, also spannend. Du bist dann nicht sicher, ob alle das überleben oder wer überlebt, wer nicht. Schaffen sie es überhaupt? Weil der Nebel kommt irgendwann an die Küste und bringt wirklich das Grauen mit sich, weil da geht es dann erstmal ab. Und ich weiß nicht, kann man, ja doch, ich glaube, man kann schon sagen, dass Piraten-Vibes mit rein schwingen. Ja, schon ein bisschen. Ja. Das war übrigens der Grund, warum meine Frau ihn nicht mit mir anschauen wollte. Weil die keine Piraten mag, oder was? Sie hat keinen Bock auf einen Piratenfilm gehabt. Ich habe da gesagt, um was geht's denn? Weil ich habe gesagt, ich schaue mal für den Podcast The Fog an. Ah, der Nebel. Den wir uns schon mal angeschaut haben. Da habe ich gesagt, na, ich glaube, du meinst der Nebel von Stephen King. Der Mist. Ja, genau, der Mist. Habe ich gesagt, na, das ist leider ein anderer Film. Und da, ja, um was geht's da? Habe ich gesagt, du, das ist ein Kultklassiker von John Carpenter. Ja, um was da geht? Habe ich gesagt, ja, aber der Nebel. Aha. Gesagt, und um Piraten. Was? Na, dann nicht. Ja, Piraten darfst du nicht sagen, sind ja eigentlich auch keine Piraten nicht. Das sind ja ganz arme Teufel. Ja, aber also, Kim, alle haben irgendwie Piraten-Utensilien dabei. Ja, aber nur schaut nur piratig aus, weil es einfach Schiffsutensilien sind. So wie ein Säbe oder diesen Haken oder irgendwie so. Ich glaube, ich habe den einen oder anderen schon mal so ein bisschen arr sagen hören. Okay. Ja, kann's auch. Wir haben noch eine große Ikone in dem Film, und zwar Adrienne Barbeau, die du schon gesagt hast, das ist die Dame in dem Leuchtturm, die diese Radiosendung hat, die ja quasi den Film im Endeffekt die ganzen Handlungsstränge beieinander hält. Weil alle Leute, die in dem Städtchen wohnen, hören ihren Sender so ungefähr. Sie hat die coolen Updates, sie weiß, was los ist. Und ganz oft sind dann die Übergänge in andere Szenarien, in andere Schauplätze durch ihre Radiosendung, weil andere Leute darauf reagieren oder so. Und das fand ich cool. Du hast jetzt in dem Film selten irgendwelche so krasse Expositionsdialoge, weil ja das organisch im Film erzählt wird durch diesen Nachrichtensprecher. Und das finde ich schon mal einen super tollen Schachzug, dass sich die Leute gegenüberstehen und sagen, ja, hey, das ist vielleicht so und so. Nein, das braucht man nicht, weil wir haben ja alles diese ganz viele Informationen, die wir brauchen, kriegen wir durch diese Nachrichtensendung. Ja. Und der Leuchtturm ist sogar ein sehr cooles Setting. Also, ich hätte auch gerne so ein Podcast-Studio in einem Leuchtturm oben. Das war mega. Und ich weiß auch schon Leute, ich habe leider im Internet gesehen. Ja. Ich dachte, die ersten Folgen die ganze Zeit den Witz machen, oh Gott, da ist ein Nebel. Leute, hinter euch, da ist ein Nebel. Ja, muss machen. Aber der Adrienne Barbeau, die ist jetzt dir quasi auch nicht so aufgefallen, oder? Weil die hat auch in die Klapperschlange mitgespielt. Und jetzt weiß ich nicht mehr haargenau, gefährliches Halbwissen. Ich glaube, die war zu der Zeit sogar liiert mit dem John Carpenter. Die waren einmal eine Zeitl beieinander. Ich muss sagen, ich und der John Carpenter, wir reden mal nicht mehr so viel miteinander. Aber er ist allgemein sehr stark geworden. Ja, richtig. Ja. Kann ich also jetzt nicht viel dazu sagen. Ich verzeihe da sehr selten was von früher. Okay. Ja. Das glaube ich sofort. Und wir haben ja nach 19 Minuten haben wir schon mal die erste große Action drin, weil dann haben wir schon mal ein Massaker auf einem Boot, wo die ersten Leute schon mal dahin gemetzelt werden. Und das fand ich auch schon mal super cool. Eben auch wieder atmosphäretechnisch. Über die Musik müssen wir extra noch mal schmatzen, weil das wieder
Wahnsinn ist, was da komponiert worden ist. Aber dann da auf diesem Boot, wie die da niedergemetzelt werden, da im Nebel und so, das ist schon richtig cool inszeniert. Ja, die armen Teufchen. Also die dann mal leid. Weißt du, die waren da draußen, wollten feiern, haben sie ein bisschen betrunken und da werden sie einfach niedergemetzelt. Ja. Du, also, aus die Maus. Manchmal ist man der Hund und manchmal ist man der Baum. Kann ganz blöd hergehen. Ganz saublöd. Ja. Stimmt. Na, was ich noch sagen wollte, diesen Drehort, das weiß ich mir gerade auch wieder mal, weil ich mir das auch noch notiert habe mit dem Drehort, der steht ja immer noch so da, also diese Treppe mit diesem Leuchtturm. Und ich habe ja schon Leute gesehen im Internet, die quasi da Urlaub verbracht haben oder da einen Trip hingemacht haben und so. Und da muss anscheinend immer noch genauso ausschauen wie damals. War ein cooles Urlaubsziel, oder? Ja, definitiv. Wie heißt denn das Städtchen gleich nochmal, das Fiktive in dem Scheiße. Irgendwas mit Bay, oder? Antonio Bay? Antonio Bay, ja, das klingt das? Danach, ja. Ich glaube schon. Jetzt schaue ich es mich schnell nach, weil sonst wissen die Leute wieder gar nichts. Antonio Bay, ja, passt. Ja, da. Ich habe mir gerade gedacht, weil ich habe ein T-Shirt, wo da quasi Antonio Bay Radio Station draufsteht, also ich habe mir gedacht, irgendwo das muss fast sein. KLB, oder? Oder KBL, irgendwie sowas. Weiß ich nicht mehr. Ich schaue jetzt auch nicht nach, aber. Ja, so muss man natürlich auch erwähnen, weil das ist, also finde ich persönlich schon beeindruckend. Budget hat er gehabt über circa 1 Million und eingenommen hat der Film damals weltweit 21,3 Millionen. Also das 23-fache von dem, was er gekostet hat. Ja. Kann man schon mal machen, ne? Hit. Da zu der Zeit, da hat er wirklich Hits produziert. Eben Halloween, wie gesagt, The Fog, die Klapperschlange, das waren richtig große Dinger. Da hat es geheißen, wo legt der Typ, der wuchs den Himmel auf, bis dann irgendwie Mitte der 80er losgegangen ist mit die Flops. Und ja, das hat dann Herrn Carpenter dann ganz schön zugesetzt. Vor allem dann das Debakel mit The Thing, dass der dann so in die Hose gegangen ist, finanziell natürlich, also nicht filmisch, sondern finanziell. Und auch Big Trouble in Little China war ein rechter Flop und so, also es ist dann so dahingegangen mit dem Herrn. Aber wo es natürlich auch nie was mit über die Qualität von den Filmen aussagt, weil die haben meistens so wie einen Zweifel haben. Nur zu der Zeit waren halt leider anscheinend Splatters ins Kinogrundbild sind für solche guten Filme. Ja. Also bei mir steht da zumindest da, dass die Kritiken damals sehr gemischt waren, aber trotzdem ist es halt dann, wie du es gerade schon gesagt hast, bzw. ausgeführt hast, das ist ja dann wieder ein Kultfilm geworden. Weißt du, warum die Kritiken so gemischt waren? Weil ich finde den jetzt eigentlich in jeder Hinsicht ziemlich gut gemacht. Also ich glaube, dass allgemein bei bestimmten Sachen, wenn es nicht gerade wirklich sowas ist wie der Exorzist oder irgendwie so, dass das Horrorgenre schon immer irgendwie so eine Nischengeschichte war und wenn das gerade nicht passt hat und wie gesagt, es ist ja auch storytechnisch, ist ja nicht fett zum Holen. Der Film punktet halt wirklich über Atmosphäre und über die dichte Erzählweise und nicht über das, was er für eine ausgefuchste Geschichte präsentiert und ganz viele Leute werden da vielleicht sagen, ja, das ist ja wieder so eine Geschichte, die kann man auf einen Bierdeckel schreiben. Ja, interessiert mich jetzt eher weniger, wenn das Ding unterhaltsam ist und einfach das zeigen möchte, was cool ist und was effektiv ist. Und das ist also wirklich ein Film nach wie vor, wo ich auch gerne an Halloween schaue. Also diese Atmosphäre von dem Film ist wirklich, ich will nicht sagen einzigartig, aber schon brutal krass. Das meinst, die kannst du mit dem Messer schneiden. Da natürlich dann auch gemischt mit der Musik vom Carpenter. Also das ist wirklich Wahnsinn, wie minimalistisch das wieder ist und wie ähnlich das auch Halloween ist, aber es ist schon einzigartig, weil man halt das auch unter alle Themen vom Carpenter auch raushört und rauskennt und ich finde es einfach total unheimlich. Also ich habe, wie gesagt, viele Leute wissen ja, ich höre ja brutal viele Soundtracks und so auch im Auto und am Handy und Ding und das Thema oder den Soundtrack von The Fog, den wenn ich mir anhöre, da darf es nicht finster sein. Da darfst du nicht finster sein. Da wird's mir dann unheimlich, das Ganze. Und ich glaube, ich kannte The Fog zum Beispiel in dem Open-Air-Kino, was ich bei mir daheim veranstaltet habe, wo ich Texas Chainsaw Massacre geschaut habe, kannte ich nie The Fog schauen. Ich glaube, dass mich der so dermaßen gruseln da im Freier draußen, dass ich instant sterben da. Die da in der Früh da in meinem Sitz drin liegen und meine Family da mich finden. Oh Gott. Echt? So, ja. Also so krass? Ja, ich finde den wirklich sehr gruselig. Nach wie vor. Okay. Also ich fand da jetzt eigentlich eher unterhaltsam als gruselig, wenn ich ehrlich bin. Und ich finde es immer cool, dass der John Carpenter das alles selber gemacht hat, also musiktechnisch.
und diese Synthesizer, das muss man beherrschen. Mhm. Aber ich finde, also auch jetzt dieses Theme zu The Fog finde ich jetzt nicht so gruselig. Also von dem her Hut ab. Aber dass die so gruselt, das liegt wahrscheinlich eher daran, dass du auch schon mal die jüngeren Jahren wahrscheinlich Das kann schon sein. Das kann schon sein. Ja. Wobei, Schau, ja. hättest du mal ein bisschen was ausgelassen und kannst es jetzt neu genießen. Ja, aber ich grusel mich halt heute noch und du sagst, ja, war schön. Netter Film für zwischendurch. Ja. Und ich muss auch sagen, er erinnert mich manchmal so an diesen damaligen Comics, die ich da gelesen habe, diese Gespenstergeschichten hat es da gegeben. Ähnlich die EC-Comics, so Geschichten aus der Gruft mäßig, Tales from the Crypt. Und auch dieser Aufbau, dann auch dieser Schluss, wo wir noch mal drüber reden müssen, wo es in die Comics immer geheißen hat, seltsam, aber so steht es geschrieben. Das ist wirklich so, wie der Aufbau wie so in so einem alten Horror-Comic aus die 80er. Und ja, habe ich wieder dran denken müssen, weil das ist schon ein bisschen so, geht ein bisschen so in die Richtung. Und ja, deswegen muss es halt auch storytechnisch recht viel mehr hergeben, finde ich. Also die Schauwerte und die Stimmung, die er verbreitet, das ist mir jetzt da fast wichtiger. Ja. Ich finde, es hat aber schon auch viele Elemente, die man in dem Mist halt dann später mal sieht. Und was ich gesehen habe, ist, dass es ja anscheinend zu The Fog auch schon ein Remake gab. Oh Gott, ja. Verzeih, Kim. Ja, das ist eins von den Remakes, die so typisch so in die Hosen gegangen sind. Also das war so ein Fall, generische Jugendliche, die quasi an den Zeitgeist angepasst und die haben mich quasi gemeint, sie kannten da in dieser Welle mit, ja, jetzt weiß ich nicht mehr zeitlich, ich weiß jetzt nicht, wann der rausgekommen ist und wann diese anderen Anfang Remakes. der 2000er, glaube ich. Ja, da weiß ich jetzt nicht, ich glaube, da waren dann so Filme gekommen wie House of Wax oder irgendwie so und da wollten sie halt diesen The Fog auch mit rein tun und das ist halt voll gescheitert. Die Schauspieler waren kacke, dann dieses CGI war auch, es wirkt halt einfach nicht. Ich mag nicht immer CGI nur verteufeln, aber es wirkt nicht. Ob jetzt das der Nebel aus der Nebelmaschine ist, das kennst du, das macht sie auf die Atmosphäre, bewirkt sie das aus und auch diese Geistererscheinungen waren auch CGI und das war halt einfach alles so ein Zuckerwatte-Film irgendwie. Das war jetzt auch atmosphäretechnisch eine Gurke. Ich müsste dann auch nochmal anschauen, das, was ich jetzt da sage, ich glaube, ich habe das zum letzten Mal vor 12, 13, 14 Jahren gesehen. Das ist jetzt kein so ein Ding, wo ich sage, ja, den muss ich jetzt ja um mich rein tun, weil der so toll ist. Aber ich müsste da vielleicht nochmal anschauen, gebe ihm noch mehr Chance, aber abgespeichert habe ich den als Gurken. Also Maggie Grace spielt auf jeden Fall mit. Ja. Und der Typ von Smallville, oder? Meine, habe ich noch am Schirm. Der Typ von Smallville. Und wenn ihr weiß, wer Maggie Grace ist, das ist die immer wieder entführt wird bei Taken. Stimmt. Ja. Beziehungsweise man kennt sie ja aus Lost. Die holt's daheim gar nicht aus, die Maggie Grace quasi. Die muss immer irgendwo entführt werden. Ja. Er muss echt ein schlimmer Vater sein. Ja. Ja, aber schade. Also ich meine, prinzipiell bietet sie das ja auch für Remake verdammt an. Und es ist ja auch nicht einmal wirklich schwierig zu machen, hätte jetzt ich gesagt. Eigentlich nicht. So viel war nicht dabei, aber wenn du es dann siehst, wie dann solche Sachen dann schief gängen. Momentan ist ja auch gerade in aller Munde eben The Crow. Ich habe noch nicht gesehen, aber das, was ich da bis jetzt so gehört habe, das ist wieder alles so typisch, weißt? Das sind die Sachen, mit aller Gewalt-Apps in die Moderne ziehen, klappt halt auch nicht immer. Und ja, wie gesagt, es ist, ich glaube, allgemein, diese Remakes von Carpenter, die haben allgemein immer sehr, sehr gemischt aufgenommen, sei es der Rob Zombie Halloween oder auch dieser, was ist noch gekommen vor allem, der Assault on Precinct 13, der auch ein Remake kriegt, den habe ich jetzt nicht so schlecht in Erinnerung, weil der mit Lawrence Fishburne war. Es war auch ein cooler Actionfilm und so. Also, ja, kann funktionieren, aber auch nicht. Aber The Fog ist irgendwie so ein Ding, das habe ich jetzt als, ja, nicht gut abgespeichert. Naja, aber das mich tatsächlich auch interessieren, weil ja, jetzt der Kontrast wäre natürlich schon interessant. Daher schaut es ihr eigentlich an und sagt uns dann, was ihr davon haltet. Richtig. Was ich nicht ganz verstehe, aber in dem Film, ich liebe die Szene, aber ich verstehe es nicht ganz, vor allem wenn sie in diesem Leichenschauhaus sind, wo es einen von denen Fischer aufgebaut haben, die quasi bei dem Massaker da umgekommen sind von Minute 19 und der ja dann nochmal aufsteht und der Jamie Lee nochmal ans Blüsschen möchte und dann zusammenfällt und so. Warum macht er das? Das ist, warum?
das ist ja auch nichts Ansteckendes, das sind ja keine Zombies, diese Piraten, wie du allerweil sagst, diese Geistererscheinungen, obwohl es wirklich so ausschauen wie Zombies, also wenn es dir mal also damals hast du es ja nicht gesehen auf VHS, aber jetzt da auf Blu-ray, wenn man sich den anschaut, man kann ja dann auch erkennen, wie die ausschauen und Dinge, also die schauen schon ein wenig so zombie-mäßig aus, als wie so traditionelle Geistererscheinungen. Aber warum das der Typ dann da aufstehen muss, obwohl der schon tot ist, das weiß ich nicht. Effektiv, aber glaube ich, hat nicht so wirklich einen Sinn. Außer, dass er dann irgendwas noch mit der Hand am Boden hinschreibt und so, aber gut. Man muss ja natürlich auch auf seine, oder? Ja. Oder wie viele Leute müssen es umbringen? 6, genau. Ja, genau. Also es ist ja das eine Sache, warum macht er das und warum steht vielleicht der auf? War er halt einfach wirklich noch nicht tot? Ach, das, ich glaube schon. Obwohl es doch, sie waren im Leichenschauhaus, ja, oder? Genau. Im Krankenhaus. Ach, was weiß ich. Ja, das ist so eine Szene, wo ich mal denke, ja, schaut schön aus, ist cool, aber ob es so wirklich Sinn macht, weiß ich nicht. Aber sie müssen auf eine 80 bis 90 Minuten kommen. Ja. Und dann am Schluss finde ich es auch wieder sehr cool, dann, wenn es so richtig rund geht, diese verschiedenen Schauplätze, wo wir überall sind, die dann eben, wie gesagt, auch von dieser Radiosendung zusammengehalten werden. Wir haben eben am Leuchtturm, wir sind in dem Auto, wo der Tom Atkins mit der Jamie Lee am Flüchten ist oder wo sie den Burm retten. Dann haben sie eben einmal auf dem Festel, dann haben sie in der Kirche und dieser Schluss, das geht zack, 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 wirklich, da hast du nichts dazwischen, da geht's rund. Da ist von einem Szenario zum anderen, von einem Schreckensszenario zum anderen, wo diese alte Lady da, diese Babysitterin da niedergemetzelt wird, von denen ich auch sehr bitter, weil die eigentlich schon so eine nette alte Dame war. Aber lieber die Alten wie die Jungen, oder? Heißt es allerweil. Ja, nein, cool. Also dann das Ende, wie gesagt, mega. Und dann diese Schlusspointe, die sehr bitter ist, so diese letzten 5 Sekunden vom Film, wo du dann sagst, ja, okay, sie haben jetzt zwar das, was sie wollten. Ja, aber er hat es ja provoziert. Er wollte es nicht anders. Er hätte, also so saublöd fragen, also das ist ja, der hat es ja nicht anders wollen. Ja. Also es ist so ein typisch Carpenter-Ende. Einfach dann zack und weg und dann Zuschauer jetzt schau, was du tust mit diesen Informationen, die ich dir gegeben habe. Fertig. Ja. Und wir haben wieder so eine Art Belagerungsszenario dann in dieser Kirche, wo sich der Carpenter von Haus aus gern mag. So, seine Filme sind ja immer so ein wenig, kann Western auch schon fast sein, vom Aufbau her und so, und da hat er natürlich wieder ein Belagerungsszenario gebraucht und sagst wieder, Carpenter, du alter Lump, machst wieder das, was du am besten kannst. Ja. Das ist tatsächlich so ein bisschen mein Top, was du gerade verzeiht hast. Wo sind das Ende? Ja, also wirklich dieses actionreiche und abwechslungsreiche Ende, wo sie ja dann gerade immer wieder auf das Dach von dem Leuchtturm hinwechseln, wo die junge Mutter ja um ihr Leben bangt und kämpft. Und da war ich mir nicht ganz sicher, ob sie es überlebt, aber schaut es euch selber an. Nur die Sterne, die es wirklich verdient haben, oder? Ja, diese provozieren, mein Gott. Ja, Effekte hat da wieder der Rob Bottin gemacht, der die Effekte von The Thing gemacht hat. Und der spielt auch, glaube ich, was ich jetzt weiß, diesen Captain Blake, diesen Obergeist wird von dem gespielt. Stimmt, ja, der hat einen Namen, gell? Und schau, Captain, ja. Piratin Captain Jake. Er ist der schlechteste Geisterpirat, von dem ihr je gehört habt, oder? Aber es gibt noch ein paar so coole Sachen drin. Ich sage jetzt noch, bevor wir zu unseren Tops und Flops kommen, namenstechnisch haben das ja ein paar so Sachen erlaubt. Und zwar, der Tom Atkins heißt in dem Film Nick Castle. Nick Castle ist der originale Schauspieler von Michael Myers. Der heißt Nick Castle und der heißt quasi im Film heißt der Tom Atkins Nick Castle. Verrückt, oder? Und dieser Charles Cyphers, den wir kennen aus Assault on Precinct 13, der, jetzt weiß ich nicht mehr, wie der geheißen hat, dieser Schwerverbrecher, den sie quasi da im Gefängnis drin haben, der heißt Dan O'Bannon in dem Film. Der spielt im Film den Leichenbeschauer. Und der Dan O'Bannon, der hat mit dem Carpenter zum Beispiel den Film gemacht, Dark Star. Der Mann hat das Drehbuch geschrieben oder so. Und Dan O'Bannon hat auch Return of the Living Dead gemacht, den ersten Teil. Und das Drehbuch geschrieben von Alien. Und der
heißt in dem Film Dan O'Bannon, fand ich auch wieder sehr lustig. Wenn man dann diesen Abspann durchschaut und dann sagst, ja, okay, weiß ich Bescheid. Coole Sache. Nicht. Du bist wahrscheinlich dann auch ein bisschen verwirrt. Jetzt habe ich übrigens gerade einen Scheißtrick verzeiht. Dieser Typ von Assault on Precinct 13 heißt Dr. Vibes. Das ist der Doktor eben Ding. Jetzt habe ich einen Scheißtrick verzeiht. Muss ich nochmal revidieren. Und zwar, der heißt, dieser Leichenbeschauer, der heißt Dr. Vibes. Und wer sich ein wenig auskennt, im Horrorkino der 60er und 70er, da gibt es ja so einen Dr. Vibes. Fand ich auch wieder sehr, sehr schnucklig sowas. Schön. Ich bin wieder etwas schlauer. Ein bisschen zumindest. Genau. Und dann kommen wir von mir das auch schon zu unseren Tops und Flops kommen. Okay. Ja. Corby, was hat dir denn am besten gefallen und was nicht? Also wie schon gesagt, mir gefällt vor allem der Schluss, wo es ja dann so schnelle Szenenwechseln gibt zwischen eben der Belagerung, dann dem Kampf in der Kirche und dann auch noch am Leuchtturm. Weil das hat mir auf jeden Fall dann total bei der Stange gehalten, bis der Kani so schön sagen hat, oder vielleicht sagt er an die Eier gehabt hat. Und ja, Flop. Fällt dir nichts ein, gell? Ich hab nämlich auch keins. Also tatsächlich hätte ich irgendwas Belangloses gesagt, allerdings jetzt, nachdem du das vorhin erzählt hast, mit der Szene, wo der eine dann so zombie-mäßig auf einmal dann doch aufwacht und ja, das ist auch kein Flop. Nein, es gibt bei dem Film nichts, Corby. Es ist einfach, ich habe es jetzt mit Kani letztes Mal schon gesagt, das sind so Filme, wie bei mir jetzt ist ein 5-Sterne-Film mit Herz. Da muss ich leider Veto einlegen, da finde ich nichts Schlechtes an dem Film. Es tut mir leid. Ich finde nichts. Flop ist die Szene, wo der Junge vom Strand hin zu dem Felsen läuft, weil da sieht er was blitzen und man sieht praktisch, dass bevor der Junge dann dahin läuft, schon andere Fußspuren dahin gingen. Also das heißt, die haben die Szene wahrscheinlich zweimal drehen müssen, weil der Junge irgendwo anders gelaufen ist. Das ist natürlich mein Flop. Das ist ganz schön scheiße. Ja. Jetzt habe ich den Film kaputt gemacht. Ja, ich muss nochmal mein Letterboxd-Review ein bisschen überdenken. Ein Stern. Ein Stern, Fuck-Film. Ich finde richtig cool an dem Film die Inszenierung vor dem Nebel und wie er eingesetzt ist, wie sie das machen, eben ob das eine Weitaufnahme ist oder irgendwie eine Nahaufnahme oder irgendwas, so wie der eingebaut ist in dem Film zu den damaligen Zeiten, zu den damaligen Möglichkeiten, ist Wahnsinn. Finde ich super. Kann heutzutage noch keiner hin mit dem PC an das Ding. Es ist einfach haptischer Nebel, ist einfach cool und so, wenn er der Carpenter in dem Film inszeniert, ist einfach Wahnsinn. Und ich habe ja gesagt, die Atmosphäre von dem Film ist halt einfach zum Schneiden und das Pacing ist unfassbar schnell. Und ja, was hat mir nicht gefallen, Corby? Das ist, dann sage ich die Stimme von dem kleinen Burm, der dann seine Mom aufweckt, wenn's der ist auch furchtbar. Ja, Mami. Das Mami. Ist aber sonst habe ich nichts. Also der Bur nervt uns. Den hätte doch der Bur draufgehen sollen und die hätten die Alte retten sollen quasi, oder? Dann hätten wir am Schluss nur Katharsis gehabt. Stell dir vor, die Alte sagt, du geh mal raus und schau mal, wer da ist. Schau mal. Ich seh keinen. Geh weiter. Ja, Mist, schaut, geht zu, du Jungs, Ding. Geht zu. Sehr schön. Aha. Aber jetzt wird's gravatisch. Jetzt haben wir noch unsere 3T. Ja. Ja, da schaut's mies aus. Haben wir Möpse? Na. Haben wir Trompeten? Na. Ich habe jetzt bei den Möpsen nur kurz spekuliert, weil Jamie Lee Curtis ist ja definitiv nackt oder also halbnackt wahrscheinlich im Bett. Ja. Aber na, sie hat sich hergezeigt. Na. Aber dafür war es dann kurz vor der Mauserei, wo es dann das zweite Mal loslegen, wo es dann heißt so, wie heißt du eigentlich? Ja, na, also wenn du der Jamie Lee in Action sehen möchtest, dann musst du die Glücksritter anschauen. Da ist was los. Aha. Ja. Und tote Tiere haben wir leider Gottes auch nicht. Nicht mehr ein Fisch. Nicht mehr ein Fisch auf dem Kutter, richtig. Ja. Tja. Ja. John Carpenter. Was ist da wieder los? Ja. Gleich mal ein Remake machen. Selber. Unbedingt. Mit dem Bill Kaulitz in der Hauptrolle als Captain Blake. Okay. Oder irgendein Ochsenknecht oder irgendwie so. Ja, da findet der Schäpern. Irgendjemand werden sie schon finden.
Ja, na, also bis auf das, dass die 3T nicht zünden, gibt es eine volle Empfehlung. Und der Film passt jetzt voll in die Zeit momentan. Wir haben es jetzt wieder voll regnerisch gehabt, neblig. Wie ich mir jetzt angeschaut habe, hat perfekt passt. In die momentane Zeit jetzt, dabei, weiß ich nicht, bei 35 Grad, wo es jetzt so warm war, da passt er wahrscheinlich nicht so. Aber jetzt so als Halloween-Empfehlung und so, jetzt für die düstere Jahreszeit, da ist der Fuck genau euer Film. Müsst ihr anschauen, Freunde. Ja. Schreibt es vielleicht auch noch in die Kommentare, also zum einen natürlich, was ihr von The Fog hält, aber auch, welche John Carpenter-Filme müssen wir mir unbedingt jetzt nochmal auch besprechen. Wir haben jetzt schon ein paar. Wir haben über Solch mal geredet, Klapperschlange. The Thing haben wir, glaube ich, noch nicht geredet. Nein. Da habe ich schon öfter darüber geredet, dass wir da mal was machen sollten. Ja. Es gab so viel gute Prince of Darkness oder wie ist der 90er-Film, der In the Mouth of Madness, Die Mächte des Wahnsinns, die sind alles unglaubliche Filme. Okay. Großer Mann, der Carpenter. Ja, ich habe schon ein paar Mal jemanden über ihn reden hören. Ja, aber sollten wir vielleicht einmal so die legitimen Sachen auch besprechen, wie Halloween. Ja, das sind jetzt schon Dinger, gell? Das sind so Filme, da habe ich wieder nicht mehr Angst. Wie in unserer Hellraiser-Besprechung oder so. Filme, die mir so am Herzen liegen, am Besprecher. Ich möchte die Dinger immer gerecht werden und dann habe ich immer Angst, dass es nicht klappt. Aber müssen wir machen. Ich glaube, Hereditary habe ich auch ein Bammel. Aber müssen wir auch noch machen. Wir müssen mal so viel machen, Corby. Ja, ich gebe mir ja Mühe. Ja, wir müssen bitte auf alle Fälle mal ein kleines Schiff machen da bei dir. Filmbildungstechnisch. Aber wie gesagt, der Forecast gesehen, finde ich sehr schön, dein Engagement. Und ich freue mich auf unsere nächste Besprechung. Ja, da gefällt mir auch. Und ihr, wie schon gesagt, schreibt es in die Kommentare. Ansonsten folgen, liken, alles, wo es uns findet. Müsst ihr mir auch was da. Und ansonsten sage ich mal vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Oder von Antonio Bay. Oh, gut. Nicht schlecht. Baby. Also, danke fürs Zuhören und Servus und Habidere. Adieu.